Endlich. Fertig. Gegen alle Rassismusaktionen und gegen Rassisten im Facebook habe ich schon kommentiert. Jetzt kann ich ruhig schlafen. Noch einen schönen Tag. Was ist los? Meine Gesicht. Meine Haut. Meine Haare. Alles in Schwarz geworden. Oh mein. Was ist passiert? Wie kann ich jetzt draußen gehen? Wie kann ich mein Schwarzgesisch verstecken? Gleich. Gleich mit dieser Mask hier. Nein. Das ist er. Nein. Eine Ruhe muss ich sofort finden. Ich habe eine Maske. Mein Leben ist fortlos. Gleich in der Shit was in dem Keller. Gleich ist es besser. Die hier. Not das. Ja. Sieht gut aus. Ich habe meine Maske gefunden. Endlich. Mein Leben ist gerettet. Hast du deine Maske gefunden? Hast du deine Maske gefunden?